Woche widder beinand. Mal schauen. Es ist der Crimper, du Nichtskönner. Stürm dei Hausparty und die Leit heb ihren Trinkbecher, bin heut der Blickfänger. Du warst gerner so wie ich, aber deine Sprüche zünden net, Blindgänger. Und ich hab kratzige Stimmbänder, denn aus die Boxen tönt mei Lieblingslied und drum hörst mich plärren wie en Hamburger Fischhändler, absurder, trinkfester Landshuter Fürsprecher, ganz guter Bierkenner. Ja, ich tank schon wie e Blöder, doch kein Alkohol am Steier, sonst wird von die Bullen der Lappen eizog wie durch so en Stierkämpfer. Mir werden schöne Augen gemacht von deiner Stiefschwester, was? Ja, jetzt leg mich dir das Bett, musst der Schreiner richten. Währenddessen dort, das ist für mich en Schrein errichten. Warst doch so gerne eingeschritten. Man kriegt nicht immer, was man will. Ja, das Leben ist kein Zeichentrickfilm. Und du kannst kei Frau mit deinem Schein verzücken. So e schirche Fotzen kennt man sonst nur aus so Geistergeschichten. Ich bin ein vollbayerischer Hopfenkrieger. Meine Herkunft fabelhaft wie der Wolpertinger. Du hingegen wirst von Tag zu Tag nur sonderlicher und verbringst dein Sommer immer in deinem Zockerzimmer. Geh mal raus in die Welt, Bua, dass mal was siehst, denn du tickst nicht ganz sauber wie der Fake-Uhr. Was ich für mein Geld tu, ich mach im Netz an Kasper, möchst mich schlagen, aber haust schwer daneben wie der fetter Nachbar. Ja, ich hab en Zen-Charakter, bist jetzt fällig, weil du stärker grinst als Blutzellenplasma. Erste Fotzen und du plärrst nach Mama, zweite Fotzen und dir bleibt Luft weg, als hättest Asthma. Wer braucht den Champagner, wenn er Bierchen hat? So erfrischend wie Quellwasser im Gebirge oben. Bock auf eins gegen eins, ja dann rest in peace. Reicht der Tritt gegen Taxen, hast en Bänderriss. Danach akribisch zerlegt wie der Steckerlfisch. Ja, du wirst von mir geschnupft wie der Gletscherbris. Dass ich der Beste bin, das druck ich auf an jeden Flugzettel. Bring mir jetzt e halbe, wärst von Kahn gespannt wie e Zugpferdl. Hast mich schon nicht missverstanden, mir sind nicht im Kindergarten. Hier muss man verdürschten wie bei mir jede Zimmerpflanzen. Stell na hier den Kasten, dann wird fett georgelt. Ja, ich weiß, ich bin ein schlechtes Vorbild. Doch ein richtig angenehmer Rausch ist für mich das Ende vom Regenbogen. Ja, ich geh in Club, verschieß das Pulver so wie Schneekanonen. 1,62 Meter, jeder hat sei Last zum Tragen, halbe Portion wie im Kramerladen. Aber werd ich einmal grantig, darfst die Angst da haben, dann seh ich grad weiß-rot, als war's ein Krankenwagen. Ja, da reicht der Schein, er verreckt pfeilschnell. Ich mach jeden Preis nieder wie am Black Friday. Schaust aus wie vom anderen Flussufer. Und du lässt die geh Frauenmenge, wenn der Busch wuchert, sagt der Abo-Buchszuzler. Such da en Wettkampf aus, doch ich bin besser. Mach en Sauf-Contest draus, ich bin trinkfester. Mein Leber stärker belastbar als Bierbängern. Die soll beim Scheißen der Blitztreffer. Hast die Körperstatur vorm Inzestler, ich gegen die is wie Abiturient gegen Drittklässler. Zücke blitzschnell e Springmesser, blitzschnell en Hirschfänger. Keine Sorge, spürst nix, weil's Adrenalin scheppert.